Hülmüchen und Anton in der Disco. Hallo Anton, komm wir gehen in die Disco. Hurra, ja! Hey Laurent, kommst du mit in die Disco? Okay. Unsere Freunde sind schon da. Hey Laurent, dein Schuh ist auf. Hey Charlie, das war fies. Es tut mir leid. Lass uns zum Feuer weggehen. Oh ja! Auf Wiedersehen!